Hacken braucht man nicht machen, ne? 16. Ja, 16. Also hol einfach mal 20, dann haben wir wenigstens ein bisschen was über. Ja, okay, ich brauche aber keine, ich brauche nur einen Wassereimer. Ich brauch's so ab. Oder willst du mir gerade kurz... Marius? So, bist du noch da, ja? Jojo.